Wir sind hier schon alle sehr gespannt, wie wird ein Tempo-geladener Tanzturbo mit einem britischen wunderbaren Understatement Slow Fox zu Rande kommen. Da gibt es eine passende Antwort. Vincent Buen und seine Christina Auer. Das Parkett wartet auf euch. Toi, toi, toi. Vincent zum ersten Mal, glaube ich, ihm fragt, wie er sich darin fühlt. Der quirlige Street dancer fragen wir gleich mal nach. Jetzt gibt es noch Küsschen für uns alle, da freuen wir uns sehr, weil gleich wird nicht Schmus, sondern getanzt hier auf dem Parkett. Und bevor es soweit ist, eine gute Nachricht für die Jury. Alles, was die Kandidaten hier machen und ihr bewertet, also was ihr sagt, wird auch gehört. Die nehmen sich das wirklich sehr zu Herzen. Vor allem der Vincent. Letztes Mal hieß es ja, es ist so ein bisschen zu viel Show und zu wenig Tanz in seinem Jive. Und Vincent ist das wirklich sehr zu Herzen gegangen die ganze Woche über. Machen wir es in allem durch, weil ich will echt nicht nachdenken. Ich will echt nicht nachdenken. Ich denke zu viel gerade. Die Jurywertung hat unser Training eigentlich schon sehr beeinflusst. Ist es schon mal gut, wenn man Kritik kriegt, das trainiert nur meine Bescheidenheit und das trainiert nur die Ehrlichkeit. Es fühlt sich unnatürlicher an. Je unnatürlicher, desto richtiger. Es ist nicht natürlich. Ich investiere sehr, sehr viel Kraft dafür, dass diese Dinge so ausschauen sollen, wie sie ausschauen sollen. So ist gut, genau. Jetzt gespür ich. Jetzt gespürst du mich? Ja. Willst du? Jetzt gespür ich mich nicht mehr. Der Ehrgeiz ist sehr groß, dass er der Jury beweisen will, dass er es wirklich kann, aber es ist einfach eine Gratwanderung. Er will sich nicht verstellen, also er möchte einfach sich selbst bleiben. Ja, voll, voll, voll. Und ich glaube einfach, wir dürfen den Spaß nicht verlieren. Deswegen machen wir es doch, oder? Mir ist es sehr wichtig, dass die Leute zu Hause mich so erkennen, wie ich bin und mich dann wieder sehen, wie ich bin. Pa 08 tanzt einen Slow Fox. Hier sind Vincent Bueno und Christina Auer. Ich bin Aman. Ich bin ja. 앉a. ie